Herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal The Green Permaworld TV. Ich bin Dragonfly und heute singe ich mal das Sonnenmantra für sonniges Wetter. Liebe, liebe Sonne, mach den Himmel frei, mach den Himmel frei. La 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 la. Liebe, liebe Sonne, mach den Himmel frei, mach den Himmel frei. La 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 la. Danke, liebe Sonne, danke, liebe Sonne, für deine schönen Sonnenstrahlen. Danke, liebe Sonne, danke, liebe Sonne, danke, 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 danke. Liebe, liebe Sonne, mach den Himmel frei, mach den Himmel frei. La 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 la. So, ein bisschen Spaß muss sein, finde ich. So, dank des Sonnenmantras haben wir jetzt den Sonnenschein. Vor uns hat es noch geregnet und ich bin jetzt im Garten voller Montur und nachher gehe ich baden, wenn der Teich voll ist. So, na, jetzt habe ich den Teich fast voll gemacht und jetzt gehe ich mal planschen. Der Teich, Gießkanne für Gießkanne. Jetzt gehe ich planschen. So. Und die Sonne scheint. Und ich gehe baden. Ja. Kamera ordentlich sein. So. Jetzt gilt, sich zu sonnen und den Teich zuzuschauen, wie die so wie zuallererst die schweren Lehmpartikel runterfallen und dann, wenn der etwas klarer ist, fallen die leichteren Lehmpartikel runter. Die verdichten das Ganze und dann kann man, wenn man möchte, nochmal baden gehen. Man sieht, der Teichbau, der erfordert auch ein bisschen Mut und ein bisschen Wagnis, in das kalte Nass zu springen. Zurzeit scheint zwar die Sonne, aber die kann jederzeit vorbei sein. Oder wir wiederholen das Mantra des Sonnenscheins und kriegen wieder Sonnenschein und blauen Himmel. So, jetzt bin ich mit dem Teichbau fertig. Ich war drinnen planschen und jetzt fängt es wieder an zu regnen. Das ist der Teich. Bis bald, euer Dragonfly. Ciao.